Weihegebet zu Christus, dem Weltenkönig, zur Aufnahme in das Reich des göttlichen Willens. Jesus, König der Könige, ich verehre, ich bete dich an, ich liebe, lobe und preise deinen göttlichen Willen, der von deiner Allmacht getragen, von deiner Weisheit geleitet, von deiner Güte begleitet ist, allerorts und allezeit, an Tagen, wo die Sonne des Glückes mir lächelt, in Stunden, wo die Nacht der Leidenden mich heimsucht, sei dein heiligster Wille das Gesetz, das meine Handlungen bestimmt, die Norm, die mein Tun und Lassen regelt, der Stern, auf den ich schaue, der Pulsschlag meiner Seele, der Inhalt, ja, das Leben meines Lebens. Lass auch das Reich deines anbetungswürdigen Willens vom Himmel auf die Erde herabkommen. Dann werden Glück und Segen, Friede und Freude im Privatleben, im Familienleben, im Staatsleben, im Völkerleben Einkehr halten und das Antlitz der Erde wird sich erneuern. Dem Reiche deines höchsten Willens weihe ich heute feierlich mich und alle, die mir nahe stehen. Und ich bitte dich, ewige Weisheit, aus tiefster Seele, uns als Mitglieder des Reiches deines unumschränkten Willens mit unauslöschlichen Zügen in das Buch des Lebens einzuschreiben. Diese meine Bitte zu befruchten, vereinige ich all meine Gedanken, Worte, Werke, Gebete, Arbeiten und Leiden mit deinen Gedanken, Worten, Werken, Gebeten, Arbeiten und Leiden mit denen der seligsten Jungfrau, des heiligen Josef, aller Engel und Heiligen, mit allem Guten, das wirklich und möglich ist in der Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft, im Himmel, auf Erden und unter der Erde. Ich bringe dir dieses Opfer dar in der Allmacht des Vaters, in der Weisheit des Sohnes, in der Liebe des Heiligen Geistes, in meinem Namen, im Namen aller Menschen und aller Geschöpfe, für die Ankunft und Ausbreitung des Reiches des göttlichen Willens auf Erden. Stets soll vom Altare unserer Lippen jene Bitte zum Himmel emporsteigen, die als erster du, o Jesus, an den Vater gerichtet hast. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, also auch auf Erden. Amen. 4.